Teil 6 von Komische Lyrik Diese LibriVox-Aufnahme ist in der Public Domain. Romanze von Wilhelm Busch Es war einmal ein Schneiderlein mit Nadel und mit Scher, Der liebt ein Mädel hübsch und fein, so sehr, ach Gott, so sehr. Er kam zu ihr in später Stund und rät so hin und her, Ob er ihr etwa helfen kund mit Nadel und mit Scher. Da dreht das Mädel sich herum. Oje, ojemine, deine Nadel ist ja ganz schön krumm. Geh, geh, mein Schneider, geh. Der Schneider schrie, du falsche Dirn, hätte ich dich nie gekannt. Er kauft sich einen Fadenzwirn und hängt sich an die Wand. Ende von Romanze Aufgenommen von Bettine Aufgenommen von Bettine Aufgenommen von Bettine Aufgenommen von Bettine Vielen Dank.